Die Jagd hatte begonnen. Nun musste er abwarten. Christoph war gespannt, wie Alex sich verhalten würde. Oder Luke, wie er sich jetzt nannte. Er ging davon aus, dass Alex ein würdiger Gegner war. Er hoffte auf einen harten Kampf, einen auf Leben und Tod. Daran, dass er ihn selbst gewinnen würde, hatte er keinen Zweifel. Er war der Jäger, Alex der Gejagte. Es war klar, auf wessen Seite der Vorteil lag. Jetzt endlich wirst du bezahlen, dachte Christoph, während er in seinem Wagen saß und die gegenüberliegende Straßenseite beobachtete. Er hatte ein Stück unterhalb des Hauses geparkt, in dem Alex wohnte. Die Jungs standen auf Abruf bereit. Wie wirst du dich entscheiden, murmelte Christoph. Dabei wusste er ganz genau, wozu sich Alex entschließen würde. Er würde untertauchen. Zumindest würde er es versuchen. Du wirst deine kleine Freundin aufgeben. Die Jungs hatten gut recherchiert. Jette Weingärtner, Tochter der Schriftstellerin Imke Thalheim, wohnhaft in Bröl, Birkenweiler. Seit vier Monaten mit Alex, Luke, zusammen. Arbeitet übergangsweise im St. Marien, einem Heim für Demenzkranke. Fährt einen Metallic-Grün Peugeot 206 CC. Geriet vor zwei Jahren in die Schlagzeilen, als sie sich in einen Serienmörder verliebte, der auch ihre Freundin Carola Steiger, genannt Caro, getötet hatte, lebt in einer WG und so weiter und so weiter. Oh ja, aufgeben wirst du sie. Und das nicht, um deine eigene Haut zu retten. Nein, du wirst alles tun, um mich von dem Mädchen wegzulocken. Christoph grinste. Es würde Alex ebenso wenig gelingen, wie es ihm gelingen würde, sich selbst in Sicherheit zu bringen. Aber ich kann dich beruhigen. Deine Liebste ist noch nicht an der Reihe. Schon nach neun und die Hitze war noch immer unerträglich, erwischte sich den Schweiß von der Stirn und trank von dem Wasservorrat, den er bei sich hatte. Christoph fühlte sich in seine Kindheit zurückversetzt. Viele Sommer waren mit ihrem Lieblingsspiel vergangen. Lauf, lauf und versuch dich vor mir zu verstecken. Das Sommerspiel. Ich werde dich fangen, wie damals. Ganz genauso. Sommerfänger. Das Wort gefiel ihm und er sprach es ein paar Mal leise aus. Komm, lass uns anfangen. Lauf.